De Showbusiness von Paris und New York in Klosters waren sie Stammgäste und man brauchte jemanden, wo sehr gut Französisch reden kann. Also bin ich da gelandet. Als ich gekommen bin in Klosters 1959 von Frankreich, ich hatte noch nie Schnee gesehen. Und dann lande ich da in Klosters Mitte November, ein halber Meter Schnee in der Bahnhofstraße, und ich bin gekommen damals mit Schuhe und Absätze. Also nicht so hohe Absätze, aber doch Absätze. Und ich hatte die größte Mühe, überhaupt vom Bahnhof bis Hotel Chesa Grischuna, vom Chesa Grischuna bis Chalet Grischuna, da war wirklich ganz schlimm. Das Erste, was ich musste, am nächsten Tag ein paar Schuhe kaufen, wo im Schnee dicht ist. Und ich meine, die haben in etwas so ausgesehen, wie die Schuhe da. Damals hatte man 59 noch nicht die Auswahl wie heute, mit den schönen Schuhe, wo schöne Form haben und dicht und wo man kann nur einsprayen. Die haben ziemlich so ausgesehen.